zeigen wir euch, wie man Highlight und Contouring macht. Und das Modell ist heute die Gigi. Und bei ihr werden wir euch eben zeigen, wie ihr das Contouring, das Highlight so macht, dass ihr nicht so farbenfroh ausschaut wie in Frauen, sondern dass ihr auch wirklich rausgehen könnt. Aber ihr dürft nicht vergessen, dass es kein Alltagslook ist und dass es eher für den Abend geeignet ist, oder wenn ihr Fotos machen wollt oder Videos machen wollt, dann ist das eben der perfekte Look. Aber wenn ihr einen Alltagslook sehen wollt, dann gibt es uns einen Thumbs up und kommentiert es ruhig und dann machen wir eben ein neues Video für euch. Wir haben die Foundation und den Primer schon aufgetragen. Jetzt beginnen wir mit dem Highlight. Dazu benutze ich zwei Sachen, und zwar den Concealer Palette von MAC und den Mineralized Concealer. Alles steht dann unten in der Description Box drinnen, damit ihr auch genau schauen könnt, welche Farben es sind und welche Nummern es sind. Also wie ihr seht, habe ich den Concealer schon auf der einen Seite aufgetragen. Am besten ihr macht den Concealer in einem umgekehrten Dreieck. Wenn ihr euch jetzt beide Seiten anschaut, dann seht ihr wahrscheinlich jetzt schon einen Unterschied. Die Seite schaut schon viel wacher aus, wobei es auf der anderen Seite noch ein bisschen milder ausschaut. Wenn ihr den Concealer auftragt, dann schaut es, dass ihr alles ein bisschen so nach oben gerichtet macht, damit es so einen leichten Lift ergibt. So schaut sie gleichzeitig auch ein bisschen jünger aus, falls ihr älter seid. So schaut das dann aus. Dann braucht ihr einen Highlight genau beim Nasenbein hinunter. Und zwar aus dem Grund, damit euer Nasenbein hervorscheint. Das macht die Nase ein bisschen schmaler. Dann kommt ein Highlight auf der Stirn. Okay, hier bei der Stirn ist jetzt wichtig, wenn ihr eine breitere Stirn habt bzw. eine höhere Stirn, dann würde ich wirklich nur hier vorne ein bisschen ein Highlight drauf geben, damit das Gesicht mehr balanciert ist. Wenn ihr aber eine schmale Stirn habt, dann könnt ihr mehr Highlight drauf geben, weil dann wirkt eure Stirn ein bisschen höher und das gleicht dann das Gesicht aus. Dasselbe gilt für das Kinn. Wenn ihr ein schmales Kinn habt, dann könnt ihr mehr Highlight drauf geben, damit das ein bisschen breiter wirkt. Und wenn ihr aber schon ein breites Kinn habt, bzw. ein langes Kinn, dann solltet ihr wirklich nur ganz wenig Highlight hingeben, sondern hier ein bisschen, damit das Gesicht ausgleicht. Jetzt haben wir überall Concealer draufgegeben, wo das Licht eben drauf schaut und die Stellen, die wir eben betonen wollen. Wenn ihr einen Concealer benutzt, dürft ihr nicht vergessen, dass er 2 bis 3 Farbtöne heller sein sollte als euer eigener Skinton. Dasselbe gilt dann für den dunklen Concealer oder für die dunkle Farbe, die ihr dann benutzt. Er sollte 2 bis 3 Töne dunkler sein als euer eigener Ton. Einfach nur damit ihr die Menschen in euer Gesicht reinbekommt. Also die meisten Leute geben jetzt schon den dunklen Concealer überall rundherum, das mache ich nicht. Einfach nur aus dem Grund, weil ich wirklich will, dass die helle Farbe raussticht. Sprich, ich werde jetzt schon beginnen, den Concealer zu verblenden. Jetzt beginne ich eben den Concealer mit dem Beauty Blender zu verblenden. Und ihr müsst den Beauty Blender vorher feucht machen, einfach nur damit ihr nicht so viel Produkt frisst bzw. aufsaugt. Also wenn ihr den Concealer dann mit dem Beauty Blender verblendet, dann ist es am besten, wenn ihr solche Klopfbewegungen macht bzw. so drauf tupft, damit der Concealer nicht zu sehr bewegt wird und nicht herumgewischt wird und er dann auch wirklich auf der Stelle bleibt, wo ihr ihn haben wollt. Jetzt haben wir alles schön verblendet, wie ihr seht. Jetzt beginne ich mit dem Contouring. Dazu benutze ich die dunkelste Farbe im MAC Palette. Das Contouring benutzt man, um die dunklen Stellen hinzusetzen und halt einfach die Stellen, die sich zu verbergen bzw. zu schattieren, die man eben nicht so hervorheben will. Wir beginnen da bei der Nase. Hier setzen wir 2 gerade Linien. So, wenn ihr die Linien gesetzt habt, dann dürft ihr nicht vergessen, sie ganz runter zu geben, also ganz runter zu ziehen. Und damit es natürlicher ausschaut, solltet ihr hier beim Auge die Linie weiterführen, weil das ergibt dann diesen natürlichen Schatteneffekt, den ihr schon habt. Jetzt setzen wir die dunklen Stellen noch hier im Gesicht entlang. Wie gesagt, wenn ihr eine höhere Stirn habt, dann könnt ihr
viel mehr Contouring setzen, bzw. die dunklen Farben viel mehr nach innen geben. So wirkt eure Stirn einfach schmaler. Und wenn ihr ein breites Gesicht habt, dann könnt ihr dasselbe auch für den Rand des Gesichts machen. Also da könnt ihr viel mehr dunkle Farbe hingeben, weil dann wirkt euer Gesicht schmaler. Und wenn ihr ein Doppelkinn habt oder halt ein bisschen fülliger im Gesicht seid, dann könnt ihr hier unten beim Kinn auch noch den Contouring setzen. Dann wirkt euer Kinn schmaler und dann wirkt euer Gesicht auch schmaler. Okay, also jetzt kommt genau das Wichtigste, und zwar wir setzen einen Strich genau unter ihre Wangenknochen. Wenn Gigi jetzt zum Beispiel mal die Wangen einzieht, macht das mal, genau, da sieht man jetzt ganz schön, wo ihr den Strich setzen könnt. Ich bringe ihn ein bisschen weiter nach vorne, weil ich ihre Wangenknochen wirklich hervorheben will. So, das schaut dann circa so aus. Also wenn man Contouring macht, dann kann man sich so eine Guideline setzen. Und zwar beginnt man hier oben bei der Stirn, dann hinunter zu den Wangenknochen und dann hinunter zum Kinn. Und das ergibt dann sowas wie eine 3. So, das werde ich jetzt auch mit dem Beauty Blender einfach verblenden. Und hier ist es wichtig, dass man auch bei der Stelle bleibt und dann einfach ein bisschen nach innen zieht alles, damit es einen Gradient-Effekt gibt. Also dass es von dunkel nach hell geht, und so blendet man das dann schön ein, also dass man dann nicht mehr so richtig sieht, okay, hier ist jetzt die dunkle Farbe und hier ist die helle Farbe, sondern dass es einen schönen Verlauf gibt. Und dann müsst ihr dann wirklich lange blenden, also keine Sorgen machen, wenn es am Anfang noch ein bisschen komisch ausschaut. Wenn man genug geblendet hat, dann schaut dann alles einheitlich aus. Wenn ihr seht, dass es ein bisschen zu wenig ist, könnt ihr noch immer dunkle Farbe dazugeben, helle Farbe dazugeben, das ist kein Problem. Ihr könnt es immer auf das Make-up aufbauen, aber am besten ist, ihr macht zuerst weniger und schaut sich dann an und merkt dann, okay gut, hier fehlt mir noch ein bisschen Contouring, jetzt gebe ich noch ein bisschen mehr dazu. So, jetzt sind wir fertig, jetzt beginnen wir das Make-up zu setten. Dazu benutze ich ein dunkles Puder und ein helles Puder. Manche Leute benutzen noch ein weißes Setting-Puder. Ich finde das nicht so gut, einfach nur, weil es auf Videos und Fotos dann meistens so aschi und so grau ausschaut, vor allem bei dunkler Haut. Und da finde ich besser, wenn man einfach ein ziemlich helles Puder nimmt und es damit settet. Jetzt will ich eben den Concealer zuerst setzen, dazu benutze ich halt einfach ein helles Puder und so einen Schwamm. Wichtig ist hier jetzt, dass ihr den Concealer nicht verwischt, also nicht herumwischen bitte, sondern wieder nur mit so klopfenden Bewegungen den Concealer setzen. So, jetzt kommt die dunkle Farbe und hier benutze ich wirklich einen sehr dunklen Ton, falls ihr das sehen könnt. Einfach nur deswegen, weil ich finde, wenn man jetzt einen dunkleren Ton vor allem am Rand hingebt, dann kommt nochmal dieser Verlauf ziemlich gut zur Geltung. Das hier ist eigentlich ein Eyebrow Styling Set Puder. Das benutzt man eigentlich für die Augenbrauen, aber ich benutze es auch für Highlight und Contouring. Ich habe jetzt den Concealer gesettet mit dem hellen Puder und das Contouring mit dem dunklen. Und jetzt setze ich noch ein Highlight, und zwar mit dem hier. Das gebe ich jetzt auf die Wangenknochen drauf. Das ergibt dann einen ziemlich schönen Effekt, vor allem bei Fotos, wenn es dann ein bisschen schimmert. Das gebe ich jetzt auch noch ein bisschen auf das Nasenbein drauf. Und halt noch ein bisschen über die Lippen. So, wenn sie sich dann dreht. Schaut so schön aus, ich liebe das. So, jetzt habe ich mehr oder weniger ihr Gesicht schon fertig geschminkt.
Jetzt kommen noch die Augenbrauen und die Augen und dann zeige ich euch später dann das fertige Produkt. You make me wanna throw my pager out the window. I don't really wanna put your number on. Make me wanna throw my pager out the window. Leaving me messages nonstop. You make me wanna